Hallo, ich heiße Sofia Arbazoglou, bin in Griechenland geboren, in Thessaloniki. Habe ich mein ganzes Leben lang gemalt. Das war meine ruhige Stelle, wo ich mich wieder finden konnte mit mir selber. Ich male das, was aus dem Bauch kommt, ohne Gedanken zu machen, ob das jetzt gefallen wird, und ich lasse es einfach geschehen. Und mittlerweile bin ich über 25 Jahren als Künstlerin unterwegs, mit mehreren Ateliers, mehreren Ausstellungen und mit dem Glück, also immer wieder mich selber auf neu zu entdecken in meine Bilder. Diese Serie Body Balance, die wir bei der Art MOOC gezeigt haben, mit der großen Unterstützung von Kurt-Wills-Stiftung, ging es um die Organe im menschlichen Körper und ihr Gleichgewicht, was die Funktionen von denen angeht. Die Entstehung der Serie, die hat tatsächlich mit meinem persönlichen Treffen mit körperlichem Schmerz zu tun. Ich wollte unbedingt wissen, wie das alles dazu gekommen ist. In diesem Studium über den menschlichen Körper habe ich also wirklich mit großer Überraschung festgestellt, dass im Körper drin, das sind die gleichen Landschaften, die wir draußen in der Natur treffen. Wasserfälle, Felder, Bergen. Das waren nicht nur neue Landschaften im menschlichen Körper, sondern auch der Weg des Heilungs und des Prozesses des Heilungs in einen künstlerischen Ausdruck. Ich benutze hier für die kranke Situation, die pathologische, oxidiertes Metall, und danach während des Malens passiert die Heilung und das Blut wird wieder rot und voll. Die Technik, die ich benutzt habe, war für mich etwas total Neues. Die Idee war, eine Materie zu suchen, die sehr nah an der Natur ist und dadurch auch die Verletzlichkeit von der menschlichen Körper oder der Organe einfach hinzuweisen. Diese Pastellauswahl von der Farbe, diese Zärtlichkeit von der Membran, ein wichtiges Organ mit einer total sensiblen, feinen Haut. Enkaustik ist eine sehr anspruchsvolle Methode zu arbeiten, die man in antike Griechenland und Altägypten benutzt hat. Es wird Wachs und Harz zusammen geschmolzen. Es entsteht eine Flüssigkeit, die bleibt auf die 90 Grad, ständig flüssig, kommen drin die Pigmenten von der Farbe, die man benutzen will. Wenn die Fläche, die voll ist mit vielen kleinen Tropfen, nimmt man einen Flammenwerfer und schmelzt man die kleinen Tropfen in eine gerade Ebene. Und wenn es trocken ist, geht das Schritt bei Schritt bis zu 10 Schichten. Moos und Glas waren total wichtig über die Funktion, was Genitalien angeht und Reproduktion und der Kinderwunsch. Moos total wichtig für die Natur der Anfang, und Glas kommt eigentlich aus Sand, und das ist auch für den Planet auch der Anfang, damit überhaupt Leben zustande kommen kann. Ich war selber sehr überrascht von der Intensität und der Heftigkeit der Reaktionen. Nach diesen 2 Jahren von Corona und Masken und nicht richtig atmen zu können, ist das natürlich dieses Bedürfnis, ich sehe das Bild mit diesen schönen Lungen und das Blau, und dann kann man richtig einatmen, ausatmen. Ich wollte, dass man diese schöne, gesunde Lunge sieht. Es waren auch mehrere Leute, die auf das Bild mit dem Dickdarm reagiert haben. Natürlich mit traurigen Geschichten und Schicksalsschläge von Verwandten. Ich fand, das war auch den Bildern gegenüber ein sehr großes Kompliment, weil die Leute die Zeit genommen haben, das Organ richtig anzuschauen und den richtigen Respekt entgegenzubringen.